Ja, servus, liebe Fußballfreunde und Oschenbrödel-Fans. Heit auf Nacht geht's ja um alles. Heit auf Nacht is Endspiel von Deutschland, glaub ich, spielt mit gegen Argentinien. Ich kenn mich im Fußball gar nicht so gut aus. Wir haben's heit erscht erklärt, was die drei Sterne bedeuten, nämlich, dass wir dreimal die Weltmeisterschaft gewonnen haben. Ich hab mir gedacht, weil's gut ausschaut, ne? Man kann nicht alles wissen. Wenn wir's schaffen, haben wir den vierten Stern am Trikot. Und jetzt, wir haben sich ein bissel angezweifelt, ob das alles in rechten Dingen zugeht. Jetzt hab ich heit einen Schiedsrichter dabei, den Orakel Quakel. Das ist mein Frosch und der schaut zu, dass da alles passt. Übrigens, meine Glasel hab ich beim Richten gehabt, die haben noch nicht ganz genau gestimmt. Letztes Mal hat's ein bissel gefehlt, aber diesmal haben wir's wieder da. Sind heit gekommen. Wieder das Händlmaier-Glasel. Zwetschgen immer noch für Deutschland. Trinka. Trinka. Was ist das? Viecher, gell? Nein. Genau. Und das zweite Glasel, ich hab's umpräpariert, diesmal, ich hab noch anderes gefunden, das ist noch größer, für Argentinien. Und das, okay, da geht der Deckel nicht, aber alles wurscht. Also, eh nicht so. Und diesmal wieder die Erbsen. Regeln wie immer. Ich schmeiß, schmeiß mir noch ein paar mehr, da wird's spannender. Ich muss ja nicht zusammenkehren. Ich schmeiß Erbsen. Quakel, du passt auf, gell? Ich schmeiß Erbsen und wie viel Erbsen das in was für ein Glasel drin haben, so viel Tore fallen. Achtung! Jetzt hab ich nicht getroffen. Macht man nur mal schnell das, 0:0 war ungewöhnlich für ein Endspiel. Trinka, nicht essen. Jetzt haben wir's gleich, haben wir's gleich. Und Spannung. Schauen wir mal. Im deutschen Glas sind genau, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, na, zwei, vier, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 11,5, 11,5 Tore für Deutschland. Und naja, Argentinien geht halt leer aus. Ich freu mich schon auf den vierten Stern und sag, wieder geil gespielt. Pfiat euch!